du mein Heer? Ihr Engeländer, streckt die Räuberhände nach diesem Frankreich aus, wo ihr nicht recht noch gültigen Anspruch habt auf so viel Erde, wie eines Pferdes Huf bedeckt. Süßer Rede, schmeichlerischem Ton willst du Sirene deine Opfer locken? Arglistige, mich betörst du nicht. Zu den Waffen! Es sei so, wie du sagst! Verderben über England, Sieg den Franken, auf meine Tapfern, auf! Der Feind ist über die Mauern gegangen und stellt seine Herren zum Treffen. Schlacht und Kampf! Schlacht und Kampf! Graues Erz sollst du die Glieder schmieden, mit Stahl bedecken deine zarte Brust. Nicht Männerliebe darf dein Herz berühren mit sündgen Flammen eitler Erdenlust. Nie wird der Brautkranz deine Locke zieren. Dir blüht kein lieblich Kind an deiner Brust. Doch werd ich dich mit kriegerischen Ehren vor allen Erdenfrauen dich verklären. Denn wenn im Kampf die Mutigsten verzagen, wenn Frankreichs letztes Schicksal nun sich naht, dann wirst du meine Oriflamme tragen. Und wie die rasche Schnitterin die Saat den stolzen Überwinder niedermähen, umwälzen wirst du seines Glückes Rat, Errettung bringen Frankreichs Heldensöhnen und Reims befreien und